Aton. Aton ist der Sonnengott und der Schöpfergott der alten Ägypter. Aton, also eine altegyptische Gottheit, die in ihrer Erscheinung als Sonnenscheibe verehrt wurde. Aton wurde unter der Herrschaft des Pharaos Echnaton zum obersten göttlichen Wesen erhoben. Aton gilt manchmal als der Urgott für die monotheistischen Religionen. Manche sagen nämlich, dass Echnaton als erster tatsächlich nur eine Gottheit besonders verehren wollte. So ganz stimmt es allerdings nicht. Im Verlauf der Regierungszeiten von Echnaton wurden auch weiter Göttinnen und Götter wie Mat und Wadjet und Nesbeth verehrt. Vermutlich wurde Aton nur von Echnaton als Hauptgottheit etabliert und die anderen wurden auch weiter verehrt. Aton wird manchmal auch mit Amun-Re bzw. mit Re identifiziert, denn Re bzw. Ra ist ja auch der indische Sonnengott. Aton hat Ähnlichkeiten auch mit Suria und mit Apollon und eben manche sagen, dass auch der jüdische Gott letztlich inspiriert wurde als Einheitsgott vom ägyptischen Aton. Und dann wird es ja auch der jüdische Gott getrennt.